Island Airs. Was? Damit es Silent ist, habe ich gesagt. Warte mal kurz, okay? Ich kenne dich doch irgendwo, du kleiner Splasher, oder? Das ist understandet, was hier läuft. Du bist mir durch so eine kleine Schlampe. Du weißt, wer ich bin. Mein Name ist Charles Dean Watson. Ich bin Minigolfplatzbesitzer. Charlie, alle klar bei dir, hä? Guck mal da drüben, die kleine Schlampe aus der Bar. Du kannst dich remember, ne? Was für ein... Was machst du denn da, Sticker? Jo, ich und Winnie, wir machen gerade schön Geschäfte. Du weißt schon, Windmaster, der kleine Pornopisser. Wir haben schon alles bestellt. Das war richtig depp ablaufen, aber ich kann dir jetzt nicht präsentieren, die Liste. Das ist ganz schön versauert. Ach was, erzähl doch keinen Scheiß, hä? Kann ich mal kurz einen Watch Order machen, hä? Lass mal gucken, du Pisser. Nein, das kannst du nicht merken auf live, ganz ehrlich. Ich weiß nicht, was Winnie sagt. Da sind noch, Mann, ist doch alles silent. Ja, aber was ist, wenn du einen Schock kriegst? Da sind echt versaute Spielzeuge dabei. Ich weiß nicht, ob Winnie ist so geil. Mann. Das ist alles silent. Wo wir dabei sind, die kleine Schlampe, du weißt schon, Lorraine. Die will mit ihren Bams. Sie hat gesagt, sie will ein schönes Face einhaben. Du sollst mir hingehen, richtig ins Face fleischen. Das kann wohl nicht so schwer sein. Hier in der School? Ja klar, du gehst hin. Ein schönes Face. Du wirst sehen, wie es läuft im Live. Ich kann dir nicht ins Face fleischen, direkt in der Schule. Du hast ja wohl nicht all lustiger. Mann, das mache ich nicht clear. Und alle watchen aber. Und die Teacher auch, oder was? Du musst lernen. Außer das ist ein anderer Freak. Ja? Wer denn, du Sticker? Erzähl mir die Story. Jerry B. Anderson. Lass mich in Ruhe, Jerry. Komm mal down. Lass mich in Ruhe. Damit ein Silent Airs. Ich werde dich von Kopf bis Fuß besticken, du kleine Schlampe. Ich hab keinen Bock auf dich, Jerson. Du, Popstar. Du weißt, dass ich Popstar. Du hast doch eine CD von mir im Schrank, hä? Erzähl's mir doch, du kleine...